In diesem Video erraten wir europäische Flaggen und wenn ich die Flagge falsch errate, dann muss ich 10 Liegestütze machen. Bruh. Wir fangen jetzt direkt an. Also, das ist unsere erste Flagge. Sorry für die Webseite ist der absolute Horror. Die erste Flagge, das ist für mich ganz einfach. Ich glaube, das Bosnien-Herzegowina oder Nordmazedonien. Nordmazedonien, sage ich. Nächste Runde. Ich sag eins, ich mache gar nichts falsch. Das ist Österreich. Das ist Liechtenstein. Europa sollte ich eigentlich nichts falsch haben. Das ist Vatikan. Das ist Iceland. Das ist die Slowakei. Yes, let's go. Das war schwierig. Das ist Russland. Let's go. Das ist... Oh, nee, Luxemburg. Oh, Baby. Das war schwierig. Rumänien oder Andorra? Oh mein Gott. Rumänien oder Andorra? Rumänien. Yes, let's go, baby, let's go. Das ist Monaco oder Polen? Monaco. Let's go. Rumänien. Erste 10 Liegestütze. Let's go, 10 Liegestütze. 1. 10 Liegestütze. Easy clap. Easy clap. Nächste Runde, das ist Bulgarien. Let's go. Oh, das ist Andorra. Let's go. Nichts mehr falsch. Ich darf nichts mehr falsch. Ukraine. Nichts mehr falsch machen. Kroatien. Kosovo. Germany. Latvia. Das ist Litauen. Malta, Digga. Finnland. Spanien. Schweiz. Serbien. Let's go. Let's go, baby. Das ist ja easy. Ja, jetzt machen wir aber International auch noch. Das hier ist ein gutes Quiz, weil hier sind auch schwere Flaggen dabei. 1 von 10. Ich glaube, hier mache ich einige Fehler. Also, erste... Das ist sicher ein Inselstaat, weil alles so sehr schön farbig ist. Vielleicht Komoren, aber ich sag die Seychellen. Direkt falsch. 10 Liegestütze, Abfahrt. 3, 4, 6, 10. Weiter geht's. Und das ist auch wieder eine Flagge. Noch nie gesehen. Wenn ich die noch nie gesehen habe, dann muss es Südsudan sein. Langsam wird's schlimm. Langsam wird's schlimm. Puh, okay, wieder. Ägypten, oder? Yes, Ägypten war richtig. Meine Fresse, ist das schwierig. Haben wir hier irgendwie Afrika-Quiz oder so? Afrika-Flaggen? Noch nicht. Nee, das ist nur... Ah, Digga. Ich sag Botswana, glaub ich, irgendwie. Es ist wirklich nicht witzig. Was ist das für ein scheiß Quiz? Nochmal 10 Liegestütze. Oh mein Gott, 10! Let's go! Das hier ist die Flagge. Ich hab die Flagge noch nie gesehen. Also Kongo sage ich nein. Südsudan sage ich auch nein. Ruanda oder Kenia. Kenia ist auch nicht Ruanda. Let's go! Das da... Oh nee. Äthiopien, nein. Katar oder Jemen. Katar oder Jemen. Katar oder Jemen. Katar, nein, Jemen. Let's go. Wieder richtig. Das hier sind die Cook-Inseln, soviel ich weiß. Yes, war richtig. Das hier, Bolivien, muss Bolivien sein. Ausschlussprinzip, das ist es nämlich. Hatten wir schon Ungarn? Argentinien. Let's go. Machen wir noch eine, ne? Okay, das sind die Griechen. Das ist Belarus, Weißrussland. Oh, jetzt. Das habe ich schon gesehen. Das muss... Thailand ist es eben, glaub nicht. Erster Gedanke war Thailand, aber ich glaub Malaysia. Ich glaub Malaysia. Let's go. Portugal, easy. Oh mein Gott. Also, Kirgisistan oder Turkmenistan? Eines von den beiden. Ich muss 50-50% gehen. Ich sag Turkmenistan. Ey, 10 Liegestütze. Sehr, sehr coole Challenge. Ah, 10. Let's go. Wieder 10 geschafft. He dead. Ich bin tot jetzt schon. Das weiß ich auch nicht. Ist es wieder N oder T oder Algerien? Nein, Nigeria auch nicht. Es ist entweder das N-Wort oder Togo. Das hat mir vorhin das N-Dings. Ich glaube, N. Ja, ist richtig. Es ist richtig, Digga. Welches Land gehört zu dieser Flagge? Bolivien, hä? Indien? Ecuador? Kolumbien. Welches Land gehört zu dieser Flagge? Das ist wieder schwierig. Okay. Botswana, glaub, Namibia, glaub, nein. Aber vielleicht, na, da weiß ich überhaupt nicht. Scheiße, alle könnten sein. Ich glaube aber Botswana nicht. Namibia glaube auch nicht. Zimbabwe. Falsch. Bruh. 10 Liegestütze. Abfahrt. Ich kann nicht mehr. Ich kann wirklich nicht mehr. Ah, let's go. Richtig. Und richtig. Ich bin zwar am Arsch, aber einer geht noch. So, let's go, baby. Oh mein Gott. Armenien. Das ist safe Armenien. Let's go. Oh mein, das ist ein afrikanisches Land, in my opinion. Eritrea, I guess. Die anderen machen keinen Sinn. Eritrea. Let's go. Wer hat so einen Dreizack? St. Lucia, Barbados oder Guyana? Venezuela nicht. St. Lucia? Gehen wir rein, bitte. Natürlich jetzt falsch! 10 Liegestütze. Ich kann nicht mehr, ich mach ja. Das ist schwierig auch jetzt. Sind das die Emirate? Nein, oder? Iran? Nein, auch nicht. Ich glaube, es sind die Emirate. Oder Oman. Oder Bahrain. Ist halt die Emirate. Yes, ist richtig. Das habe ich auch schon mal gesehen. Haben wir das gerade vorhin gesehen? Namibia? Nein. Botswana, I guess. Digga, ich bin Stier. Was wollt ihr? Ich bin Stier, Digga. Das ist Portugal. Ganz einfache Sache. Oh nee, nochmal so ein Land. Das hatten wir doch. Ist das jetzt Zimbabwe? Oder sind das die Komoren? Nein, ich glaube, es ist so farbig und so flashy. Dann muss es eine Insel sein. Die Komoren. Yes, let's go, baby! Oh, was ist das für ein Tempel? Das hatten wir auch schon. Ist das Brunei? Oder Bangladesch? Brunei. Nee, Brunei doch. Ey, jetzt, also viele kann ich nicht mehr machen, Digga. Viele kann ich nicht mehr. 8, 9, 8, oh mein Gott. Oh, das kenne ich auch nicht. Bitte sag, das ist Kamerun. Bitte sag, das ist Kamerun. Bitte das letzte Mal. 10. Ich bin's. Tim, Digga. Das ist Holland. Yeah!